Now my family and society was thinking that some evil spirit dominating me. Und jetzt haben meine Familie und Bekannten alle gedacht, dass mich ein böser Geist dominieren würde. And they really took me, that special people, that they can take my bad spirit out. Und sie nahmen mich jetzt dann wirklich zu speziellen Leuten, die meinen Geist dann austreiben sollten oder rausholen sollten. And by time and time they was asking me, now if everything is okay or are you normal now? Und von Zeit zu Zeit fragten sie mich dann, bist du jetzt okay und wieder normal? Finally I decided better I do what they want from me actually. Und schließlich entschied ich mich dann, dass es besser wäre, das zu tun, was sie von mir wollen. And keep silence. Und ruhig zu bleiben. But inside of my heart, now I was praying more and more deeply. Aber in meinem Herzen drin betete ich immer tiefer und tiefer. God, in this land, Islamic land, I cannot speak about you. Gott, in diesem islamischen Land kann ich nicht über dich reden. This is very complicated here. Das ist sehr kompliziert hier. So please help me. Also bitte helf mir. Where shall I go and talk about you? Wo soll ich hingehen und über dich reden? Especially nighttime, I was shedding many tears that if God wants to use me his instrument, then this is a wrong country, a wrong religion. Vor allen Dingen nachts vergoss ich viele Tränen und betete zu Gott, dass wenn ich sein Instrument werden soll, dass ich in diesem Land aber nicht meine Beobachtungen und Erfahrungen mitteilen kann. And same times, Und gleichzeitig I have very less contact or communication with my family, related people and society. hatte ich auch mit meiner Familie, meinen Freunden und der Gesellschaft sehr wenig Kontakt. Age of 16, Im Alter von 16 God invited me again in heaven lud mich Gott wieder in die Himmel ein and asked me to leave my religion, und fragte mich danach, meine Religion zu verlassen, tradition and culture, Tradition und Kultur auch, and go far east, far west. und in den fernen Westen zu gehen. He has chosen Germany as a promised land. Weil Gott Deutschland als auserwähltes Land auserwählt hat. And from Germany, Und von Deutschland God's light of truth will begin and then will shine the whole Europe. würde Gottes Licht der Wahrheit über ganz Europa scheinen. And then rest of the world. Und dann von da aus auf den Rest der Welt. Honestly asking in my heart, I was very happy. Also ehrlich gefragt war ich in meinem Herzen sehr glücklich. Because I felt a real strange in my own homeland. Weil ich mich wirklich fremd in meinem eigenen Heimatland gefühlt hatte. But I could not even share this time to my family, relative or society. Aber selbst zu dieser Zeit konnte ich das nicht mit meiner Familie, meinen Verwandten und Bekannten mitteilen. But I share with my Sufi, who I know very deeply. Aber ich habe das mit dem Sufi ich habe meine Beobachtung und Erfahrungen mit dem Sufi mitgeteilt, den ich sehr gut kannte und sehr tief auch. And he was very inspired. Und er war sehr inspiriert. And he said, surely God will be with you. Und er sagte, sicherlich, Gott wird mit dir sein. And this, whatever revelation he will give you in future. Und was auch immer was für immer er eine Offenbarung dir in der Zukunft mitteilen wird, Mankind will come to know God more deepest way. dadurch wird die Menschheit Gott auf noch tiefere Weise kennenlernen.
And prophet will continue. Und die Propheten werden weiterkommen oder weitermachen. And God will give you amazing grace victory. Und Gott wird dir eine erstaunliche Gnade zuteil werden lassen. Once again, he mentioned not to tell anybody. Und wieder einmal empfahl er mir, das niemandem mitzuteilen. And prepare yourself to take this Germany where God wants to send you. Und mich wieder darauf vorzubereiten, nach Deutschland zu gehen, wo Gott mich hinschicken möchte. So now I felt a little bit free actually, Und jetzt fühlte ich mich ein klein bisschen frei, because I know I'm not gonna be this land which is where you cannot even breathe actually. weil ich wusste, dass ich nicht mehr in diesem Land sein werde, wo ich nicht mal mehr atmen konnte. Where universal truth of God cannot be revealed actually. Wo die universale Wahrheit Gottes nicht offenbart werden kann. And I start praying more deeply in the midnight. Und ich habe noch tiefer mitternachts gebetet, That God make me instrument and share with me his heart. dass Gott mich zu seinem Instrument macht und mit mir sein Herz teilt, So I can more and more reveal to mankind. damit ich der Menschheit mehr und mehr offenbaren kann. In my heart I was witness Und in meinem Herzen habe ich bezeugt, that God is the only key mankind can come together. dass Gott der einzige Schlüssel ist, unter dem die Menschheit zusammenkommen kann. Islam tried centered on Muhammad that Islam could be world could be united. They could not make it. Der Islam hat es versucht, ausgerichtet auf Mohammed die Welt zu vereinigen, aber sie haben es nicht geschafft. Christianity trying since 2000 years. Das Christentum versucht es seit 2000 Jahren. And Jesus, but the world cannot be united under the umbrella of Jesus. Mit Jesus, aber die Welt kann nicht vereinigt werden unter dem Schirm Jesus. Because Jesus was created, Muhammad was created. Weil Jesus erschaffen wurde, Mohammed erschaffen wurde. Same thing about Buddha and Krishna and the rest of the founder of religion. Das gleiche auch mit Buddha und Krishna und den allen anderen Propheten und Gründern von Religionen. They cannot be the center point of the world actually. Sie können nicht der zentrale Punkt dieser Welt sein. They also cannot be center point of the universe. Sie können auch nicht der zentrale Punkt des Universums sein. They are created being, Sie sind erschaffene Wesen. and God is our creator. Und Gott ist unser Schöpfer. Actually, the name we call him God, Eigentlich der Name, mit dem wir ihn Gott nennen or we call him Heavenly Father. oder himmlischer Vater nennen, This is a expression of our relationship. das ist ein Ausdruck unserer Beziehung. But God is a much more than this. Aber Gott ist viel mehr als das. Thank you, and we will see us once again next part. Danke und wir werden uns wieder im nächsten Teil sehen.